Okay, one last fucking try. Okay, let's go! Wenn es jetzt nicht klappt, dann weiß ich auch nicht. Take it easy. Alter! Arschloch. So. Doppelkurve, hier nicht zu sehr verkacken. Dann vorne über die Schienen rüber. Auch das geht alles irgendwie. Naja, das war zwar so nicht geplant, aber egal. Das war halb so wild. Wow, von was bin ich denn da abgeprallt? Das sah gar nicht so stabil aus. That's what she said. Idioten. Das ist schon so ein bisschen wie bei Mario Kart. Wenn man erstmal aus dem großen Pulk raus ist, fährt es sich einfacher. Meistens zumindest. Vorausgesetzt, man kann fahren. Was bei mir jetzt nicht unbedingt Voraussetzung ist. Zweite Runde. Wow, ich bin nicht gegen den Mast gefahren und die Karre ist nicht ausgebrochen. Ich bin ein bisschen stolz. Noch nur ein bisschen. Auch den Mast habe ich gemieden. Den nicht so. Aber das ist alles noch drin hier. Ah, die Spannung steigt. Ich bin ja noch skeptisch. Wahrscheinlich fahre ich 5 Meter vor Schluss wieder irgendwo gegen. Gott, das erinnert mich an diese hartnervigen Rennen in Need for Speed Underground, wo man halt 7 Runden irgendeinen Kack-Parcours fahren musste. Und dann gab es irgendwo so eine Stelle, wo man super easy gegen irgendeinen Pfeiler fahren konnte, in irgendeinem verkackten Tunnel. Und man kommt 6 Runden super easy da durch und in der 7. fährt man natürlich dagegen und ist dann halt so letzter und kann das ganze Rennen, was schon so 8 Minuten dauert, einfach nochmal von vorne anfangen. So, das sieht doch bislang ganz flockig aus, oder? Ich glaube, das wird total was. Na, finally. Fucking finally. Habe ich doch super gelöst, oder? Ich stehe fast noch. Komm, du kannst stehen bleiben. Habe ich es jetzt trotzdem bestanden? Ich bin mir nicht sicher. Ich hoffe einfach. Oh, ich krieg 5000 abgezogen für Krankenhausbehandlung. Ist okay. Okay, Fremde und Freaks ist scheinbar weg. Ja, gut, dann haben wir es bestanden. Das finde ich ganz angenehm. In Wirklichkeit muss ich jetzt leider in der Folge auch einen kleinen Cut machen. Ah, du hast Glück, in LS läuft immer wieder irgendwo ein Rennen. Wenn du Interesse hast, fahr zum Treffpunkt. Oh, ja, okay. Franklin kann am Straßenrennen in San Andreas teilnehmen. Aber ich bin gerade so ein bisschen verwirrt. Bin ich nicht eigentlich in Los Santos? Warum steht dann da San Andreas? Bin ich nicht in... Oder sind das hier jetzt beide Städte? Ich bin einfach ein bisschen raus. I can length your penis. Penis. Ernsthaft? Okay. Okay, ich muss hier leider einen kleinen Cut in der Aufnahme machen, weil ich jetzt leider ganz dringend weg muss. Aber wir machen dann in der nächsten Folge einfach mal, also in der nach dem Cut, quasi gleich mal mit der Franklin-Mission weiter. Die ist ja eh um die Ecke. Von daher, bis gleich. Ciao. Und da bin ich auch schon wieder. Was? Ach genau. Wir wollten die Franklin-Mission machen. Und jetzt muss ich eben nochmal gucken, wie weit ist denn der Spaß weg? Na, dann nehme ich ein Auto. Danke. Ich könnte mich ins Taxi setzen.
go. Rockford Hills. Right away, sir. Ich möchte gerne. New plan. We going someplace else. Rockford Hills. That's no big deal. Ja. Ich hab aber überhaupt gar kein Ziel. Wo fahren wir hin? Alright, here you go. Entschuldigung, Lady. Nicht texten. Okay, ne, das passiert, wenn ihr am Steuer SMS schreibt. Oder WhatsApp. Oder Dickpics verschickt. Ich habe übrigens, wie man vielleicht hört, beziehungsweise nicht hört, die Musik jetzt komplett ausgeschaltet. In der Hoffnung, dass nicht noch 38 Videos dank GEMA gesperrt werden. Aussteigen bitte. Danke. So. Beweg dich mal ein bisschen schneller. Alter, denkst du jetzt ernsthaft am Briefkasten fest? Ich finde schön, dass das Beware of the Dog-Schild neu ist im Garten. I don't want to know. Franklin! What the fuck? I mean, what the hell going on here? Wait a minute. Franklin, what are you doing here? I live here. This half my house, too. So you say? Anyway, Magenta is reinvigorating my femininity. So make yourself scarce, boy. Go. Go. With pleasure. Go. Goodness. And stay out of trouble. Yeah, yeah. I bet you ain't no more of a man than me. I hear that. Gangster shit, nigga. Look who's been zapped. What's up, with it, man? Oh, no, no. Show some respect here, nigga. The man, he couldn't hold down his back. Come on now. Damn, man. I gotta spend my day with another middle-aged fool trying to recapture his youth. What this fool just say? I missed you, dawg. Oh. You missed me, huh? Nah, I ain't missed you. Your ass could have stayed gone for good. So I fucked your girl, mugged your moms, and better yet, I ain't thought about your ass in years. Ha, ha. You got jokes now, huh? Hey, but I see you doing well for yourself. Check that on out. Shit, I'm doing just fine. That's what I hear. But I know some sweet boys up in the pen that got bigger balls than you. Oh, you been doing your time looking at sweet boy balls? Oh. Yeah, it's good to have confirmation. This funny fuck. Why you keep hanging around this clown, L? Shake this fool, we man. We from the same set, Stretch. Why y'all niggas can't get along? Y'all been doing this shit for years, man. You know what, dawg? It's good you back home. Glad you here. Missed you, boy. Damn, you definitely got hit up inside. Hit up? Hey. Yo, motherfucker, I know little niggas like you been turned out on the daily. Talking about being hit up, nigga, I swear, man, you ain't got no motherfucking respect. Motherfucker, I got respect for reality. Reality? All right, you keep thinking that. Just keep thinking that, nigga. Shit, you gonna get yours. Fuck you. Oh, I swear, man. Strizzets, come on, man. Cool out. Fuck, chill, man. This motherfucker get on my goddamn nerves. The nigga get on my nerves, too, man. Part of the nigga charm, man. F, come on, man. Let's just bust a move, man. You gonna drive or what, pimp? Drive where? Pick up this heat, nigga. Why? Business, nigga. Real business. Come on, girl. Y'all niggas act like girls. Shit. Not me, shit. Ambulation, come on, let's go. Shit. Das endet doch niemals gut. Wenn wir jetzt schon Munition kaufen gehen, das nein. Damn shame. The clothes make him look like a mark though. Nigga will try to run up on me, nigga. Then I'll show you who the mark is. You know when I went away, you punks was little homies and I was a big homie. Now I'm out and you little homies is big homies. But you still got to respect. Man, what the fuck this nigga talking about? We all big homies, but he bigger, right? Exactly. Man, that's some fucking pyramid scheme bullshit. Ist das ein Typ oder eine Frau hier rechts? Ich bin mir nicht sicher. Das trägt eine Hose, okay. Soon as we get this shit, as soon as we get paid, homie. Soon as we get incarcerated, more likely. Na dann. Ammunition, armorer to the stars. Hey, what's up, man? Firing range is in the back.
And all our weapons are customizable. Oh, hell yeah. You can trick your blam blam out up in here. Quit all that. Just straight up artillery, man, all right? Don't y'all shut the fuck up. I got this, you clowns. All right, homie, get your shotgun with the flashlight modification. Panzerung ansehen, okay. Mhm. Leichteste Panzerung, leichte Panzerung, Standardpanzerung. Why the fuck am I the only one buying this? Cause we got sheets, homie. Now shut the fuck up and come on. Extra schwere Schutzweste hat vorne, hinten und an den Seiten besonders starke. Halte doch mal die Fresse. Einlagerung, bla bla bla, Zugfestigkeit, okay. Ich glaube nicht, dass wir das schon brauchen. Hey, listen up. I wanna be crystal fucking clear. Nothing he buying got anything to do with us. Yeah, you know, we got felonies and... Die Standardpanzerung wird's mal tun. Oh. Das war mit Store gemeint. Nein, ich möchte gerade kein Echtgeld ausgeben. Danke. Wait, what? Ain't even looking. Oh, choosy ass. What? What? Only child, motherfucker. Nette kleine Pistole. Ooh, it's hot as hell up in here, homie. Yeah, real shit, man. Okay, ich glaube, wenn die so ausgegraut sind, kann ich sie mir... Achso, nicht vorrätig, okay. We legit as a motherfucker on this right now, man. Just chill. Kann ich hier eigentlich auch schießen üben? Now how the hell you work in a shop like this all day long without feeling the need to grab a gun, just walk out the door and shoot somebody? Kann ich mir auch die Jacken ansehen? Tatsächlich. Braune Jagdweste. Man, you see this nigga right here? He look every bit of 5150. Man, shut up. Eigentlich. Ach, wenn wir schon mal dabei sind, können wir auch... Boah Gott, ist das hässlich. Ich weiß nicht, aber egal, wir nehmen es einfach mal mit. Wir haben das Geld ja. You gonna buy that shit I don't know nothing about? Ernsthaft? So, die Sonnenbrillen sind teurer als der scheiß Pulli? Wow. Das sieht... Wow. Man, let's do this. Scheiß drauf. So, Schuhe, wenn wir... Ich kaufe alles. Ich kann keine Schuhe kaufen. Ich bin ein bisschen enttäuscht. Ich hätte gern Schuhe gekauft. Kann ich die Kasse plündern? Nein. Bedauerlich. Was haben wir hier noch so? Nichts Sinnvolles. Okay. Dude, ich habe halt total eine Shotgun. Also... ja. Ich wüsste halt nicht, warum ich mir noch eine Pistole kaufen soll. Ich... gesehen. Davon habe ich ja auch eine, meine ich. Kaufe ein taktisches Licht für die Pump-Action-Schrotflinte. Okay. Wo auch immer ich das mache. Ja. Was haben wir hier? Waffen. Oberteile. Dr. Pepper. Wo kriege ich denn die verkackte Flashlight her? Ich... keine Panzerung, Dude. Ey! Ich brauche eine Taschenlampe. Okay, ich wähle jetzt erstmal eine Shotgun aus. So. Okay. Ein Hinweis irgendwie. Ja. Toll. Tut mir leid, dass ich den Aufrüsten-Button unten nicht gesehen habe. Da hängt einfach mein Mikrofon vor. Sorry. Ich schalte einfach für eine Shotgun, ist so falsch, aber egal. Nee, tut mir leid. That's right. Yeah. Now let's go bust on some niggas. So, kann ich die hier noch aufrüsten? Größeres Magazin. Taktisches Licht. Ein Schalldämpfer wäre, glaube ich, ganz nice.
Geht da noch mehr? Oh. Ist, bei der Pistole ist das total drin. Shotgun geht nicht, aber das Ding in Pink gewinnt alles. So, Tactical Light und das auch noch. Take us down to that one spot where the base heads be taking their cans at. You know, on Fringe in La Puerta. Bla bla bla. Begib dich zum Treffen bei der Recyclinganlage. Okay. Can do that. God damn it, get in the car, nigga. You got some cans or some shit I don't know about? Nah, homie. We got ourselves a drug deal. Why do I get the feeling this gonna be one of them deals gone wrong type situation? Now see, that's that negative attitude Lamar was telling me about, nigga. You ain't getting nowhere thinking like that. The power of positive bullshit. You ought to be clenching your motherfucking vagina muscles with my hunt, nigga. After his bid, it probably needs tightening up. This ain't new age shit. It's fact. You get what you give, fool. You've been getting dick, but you ain't giving it, huh? Some mark talk like that to an OG? CGF has changed, man. No wonder the hood is so lame right now. Speaking of change, Lamar's been meaning to talk to you, homie. Nah, not now, homie. What's happening? It's nothing, my nigga, nothing. You know, just some ideas, that's all. Man, ideas ain't your strong suit, so put it on me. It's nothing real, homie. When it's something real, we'll talk. Bullshit, man. It's realer than this crap. Hey, we meeting them here. Man, how'd you find this place? The homie set it up. It's the kind of spot where we ain't gonna be disturbed. That's what the fuck worries me. So, ich wechsel mal ganz kurz. No, you more of a punk bitch type nigga. Auf Maus und Tastatur. Wo hatte ich doch jetzt gleich das Waffenrad? Moment, ich muss ganz kurz die Steuerung nachgucken. Ich würde sie einfach nur ganz gerne sehen. So, Kampf. Waffe wählen, Waffenauswahl. Waffen, ach, auf Tab, nicht auf Q, okay. Alles gut. So, wir nehmen mal unsere Wasserpistole und gehen mal rein. Cool, wie sie einfach drauf reagieren. What's up, fool? What up, we got that shit, nigga, with a paper at. Nigga, I'm talking about Buku Bill. Lamar Davis. What's up, boy? Everything cool? Come on, man. What the fuck, man? You was just kidnapping this nigga. Oh, come on, dog. You don't real recognize real. D, my nigga, just got out crossing lines, did some time with some of your folks. Hey, look, this ain't about you, man. What? You know these niggas dumb. Yo, what the fuck this trick talking about, man? Das war alter Lamar, so ein Idiot. They put a nigga on TV, man, about some gang intervention shit. Hey, this ain't the police, dog. This some ballers bullshit. Nigga, that's some bullshit. Fuck you. Hey, we been set up, nigga. This shit fucked up. Fuck you, nigga. Whoa. Bitch ass ballers. We doing this or what? Come on. You ain't got the balls, homie. Warum habe ich jetzt eigentlich auf einmal die Shotgun? Aber gut, soll mir recht sein. Yeah, double kill. Next time, no fool. Shit, nigga, then we all be dead. Not me, nigga. Families ain't no more. Man, I deserve to get booked. We too smart to get jumped. See that shit? What was your daddy drinking when he skeet you out? Punk ass, get Keep your head down. Hey, baller. Ach ja, ihr könnt auch nichts, oder? Dafür habe ich die anderen Idioten eigentlich dabei. Many times as it takes, shit. Man, I don't want your clumsy ass falling down these stairs, fool. They was a safety hazard before blood got spilled all over the place. Man, pop me and get it over. That's gangster. Das wird doch gleich richtig unschön, oder? Ich lade mal kurz nach. Sicher ist sicher. Let's go, let's go.
Fuck that! Clowns, man! Bang this motherfucker! Nigga, get down or lay down! You go first! Stay after me! Move, motherfucker! You better hope you kill me! Nigga, we gang bang! Nein, Kopf aus meiner Schusslinie. Gott, wo ist doch gleich ducken? Hm, da schon mal nicht. Was? What? Ich bin doch gerade in Deckung gegangen. Really? Alright. Wo starte ich? We gotta go, man. Move it. Here again? What kind of dumb motherfucker would trust that motherfucker? It look good on paper, all I'm gonna say. They only got like two dudes. Schön, dass ich noch mein Einschussloch im Rücken habe. Keep your head down. They got my number, man. Go ahead. Man, I deserve to get pushed. You deadly motherfucker. You always say you knew better, bitch, but you always end up in the same fucked up situation. Oh, das will ich haben. The roller's here. I ain't doing another bid, homies. This is fucked. Fuck you. In dem Moment nachladen war natürlich irgendwie ungeil. Alter. Deswegen hätte ich ganz gerne meine Spritzpistole wieder. Keep on smashing. Let's go. There's a fire door. Through the fire exit. Come on. Is you ready to get out of here? Man, keep moving. These motherfuckers on the sky, dog. We ain't going nowhere with that top roller. Take it out. Up this ladder. Schade, ich dachte eigentlich, ich treffe den Piloten. Ja, ich komme ja schon. Gott, meine Ausdauer. We get over this and we good, homie. Ach ja, wie sehe ich das noch nicht? Mir das Gefühl, ich laufe hier nicht in der besten Position lang. Wir laufen mal hier in den Park. Ich glaube, das ist total die gute Idee. So, können wir das hier aussitzen? Ich weiß nicht, ob ich mir eine Riesenschießerei mit den Bullen leisten kann. Oh. Offenbar kommt es da gerade eh schon zu. Bedauerlich. Fuck, ich bin fast tot. Ich sollte hier nicht sein. Ich gehe einfach mal weiter. No. Oh, ernsthaft?